Heute packe ich mal was Großes aus, was richtig Großes und schwer. Genau genommen 12 Kilo schwer ist das Paket, was ich von Kobi zugeschickt bekommen habe. Und zwar, oh fuck, meine Bandscheiben, das ist das Paket, oh Gott, hey. Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Ausgabe von Johnny's World. Hier heute wieder aus dem Klemmbaustein TV Studio. Diesmal mit einem großen Set von Kobi, und zwar einem richtig großen Set von Kobi, dem größten aus dem Hause des polnischen Klemmbausteinherstellers bisher. 8000 Teile groß, der Tiger 131 aus dem Panzermuseum in Bovington, also beziehungsweise in Zusammenarbeit mit diesem Panzermuseum und dem, der dort ausgestellt worden ist, dem Tiger nachempfunden. Ich glaube, 2 Stück gibt es noch, die wirklich den Zweiten Weltkrieg überlebt haben und in Museen sich befinden. Und der in Bovington ist einer davon in einem Wüstentarn-Lackiermuster. Mal schauen, ob sie das auch hier reingekriegt haben. Das Set hat 8000 Teile, das heißt, das wird eine Videoserie. Und heute machen wir erstmal nur das Unboxing, um einfach mal zu gucken, was hier drin ist. Ich habe das Paket nämlich heute Morgen zugestellt bekommen und habe gleich hektische Flecken gekriegt, weil das hier durchaus ein Projekt ist, wo ich auch zumindest als Ideengeber mit dabei war. Und zwar ist das so, dass ich Kobi schon seit Jahren immer wieder gesagt habe, ihr müsst mal Panzer das war noch bevor Krieg und so, Panzer in großem Maßstab machen, mit Inneneinrichtung, dass man das aufmacht wie so ein Modulargebäude, dass man innen drin sich das alles angucken kann. Maßstab irgendwie 1:12, 1:8, irgendwas riesig groß. Und die haben gesagt, ja, das war aufwendig, riesengroßes Set und teuer und hin und her. Und haben sich da immer so ein bisschen gewunden. Aber jetzt ist es soweit, sie haben es getan. Und hier haben wir eine. Und wenn ich den jetzt mal hier, weil dafür muss ich aufstehen und aus den Knien heben. Das Paket wiegt über 11 Kilo, was ich jetzt hier habe, fast 12 Kilo. Ja, und dann werden wir das mal vorsichtig öffnen hier mit dem Werkzeug der Neutralität. Ich möchte an dieser Stelle erwähnen, ich will nichts Krieg verherrlichen oder sowas hier mit dem Aufbau dieses Sets. Hier geht es mir zum einen darum, dass es ein Riesenset ist und zum anderen, ich mag Panzer, nicht den Zweck, für den sie da sind, sondern die technischen Ideen und so, die dahinter stehen. Und von daher ist das schon durchaus was mich begeistern kann. Wie eine Ritterrüstung oder so. Die war ja ursprünglich auch dafür da, nichts abzukriegen, wenn man andere Leute erschlägt. Also auch nicht unbedingt was Friedliches. So, meinen Kaffee in Sicherheit bringen. Das könnte jetzt hier nämlich alles durchaus ein bisschen groß werden. Ich weiß gar nicht, wie ich das Ding hier rauskriegen soll. Also, ihr seht hier schon mal den ersten Eindruck quasi. Ja. Exekutiv-Edition, Historical Collection, World War II. Scan. Das lassen wir jetzt mal. Das würde zu weit gehen. So. Oh, hei. So, kippen wir es einfach mal aus. Okay, jetzt steht er auf dem Kopf. Prinzipiell ein doofer Zustand für einen Panzer. Deswegen werden wir den jetzt mal richtig rumdrehen. Aber hier haben wir auf alle Fälle schon mal, was unten so drauf steht. Also quasi den uninteressantesten Teil. So. Ich muss echt aufpassen, dass ich mir bei dem Ding hier nicht den Rücken verrenke. Ich habe so ein bisschen Probleme mit der Bandscheibe und so. Jetzt hat er auch die Rückseite zu euch. Aber wir wollen jetzt erstmal die Front sehen. So. Und was wir da sehen, ist ein riesiger, detaillierter Panzer. Und für dieses Set haben die wohl reichlich Sonderteile extra für diesen Panzer entwickelt, wie zum Beispiel die Kettenteile und noch andere Teile. Es sind alles Drucke, die hier drin sind. Maßstab 1:12. Und damit bekommt er hinterher eine Länge, ich habe irgendwas mit 71 cm in Erinnerung, 70 cm mit der Kanone dabei. Oh, ich kann das gar nicht in der Kamera halten, das Ding ist so schwer. Ich bin ein Schwächling, muss ich mal wieder feststellen. Ich muss mal wieder in die Muckibude, ich komme ja auch richtig ins Schwitzen. Wir haben ja allerdings auch mal entspannte 26 Grad im Studio. Draußen sind es irgendwie 28, 29 Grad. So sieht es von hier aus. Und ihr seht, dass da so ein bisschen Glanz auf dem Panzer selber ist, während die Verpackung matt gehalten ist. 2801 ist die Artikelnummer. Und hier sind ein paar Informationen noch auf der Seite, wo so ein bisschen was erzählt wird. Hier
wie viele Tiger gebaut worden sind etc. pp. Hier hinten haben wir natürlich dann in Service Since, also wann die im Einsatz waren, was wir technische Leistungsdaten haben. Und hier haben wir die ersten Fotos mit Detailaufnahmen. Ich blende euch die jetzt mal gerade ein, dann könnt ihr euch die mal ein bisschen in der Nähe hier auf dem Bildschirm angucken. Ich werde das gleich abfotografieren, dann könnt ihr euch die Fotos angucken. Hinten im Videoschluss sind sie dann auch nochmal, da könnt ihr sie euch auch nochmal anschauen, ganz in Ruhe. Ja, ich will jetzt mal gucken, wie kriegen wir das gute Stück auf. Also hier ist scheinbar mit Kleber gearbeitet worden, was ich prinzipiell eigentlich eher für unklug bei sowas halte. Oder habe ich irgendwo einen intelligenten Öffnungsmechanismus übersehen? Nee. Also kriegen wir jetzt hier mal so drunter her. Und dabei geht halt immer ein bisschen was kaputt. Was ich bei so einem Set hier für 800 Euro, 799 Euro, also das Ding ist teurer als mein Fahrrad, immer für ein bisschen unglücklich halte. So, gerade kann ich nicht ans Telefon gehen. Ich muss hier gerade was auspacken. So. Und ja, im Endeffekt haben wir hier in der Verpackung 4 einzelne Umverpackungen, die auch wiederum aussehen wie Verkaufsverpackungen. Einmal hier die Bodenwanne, dann hier den Aufbau von der Bodenwanne. Die 3 ist der obere Bereich von der Bodenwanne und der 4. Teil ist dann der Turm. Hier unten drinne ist noch eine Pappe, um das Ganze zu stabilisieren. Und damit können wir hier diesen großen Karton hier, der wirklich riesig und unhandlich ist, erstmal an die Seite packen. So, und dann geht es hier an diese 3 Kartons. Und dann gucken wir einfach mal hier als erstes in die Nummer 1 rein. Der ist jetzt hier schon irgendwie offen. Wahrscheinlich ist der gerade beim Rausgehen irgendwie offen gegangen oder der ist nicht korrekt verklebt worden. Ja, und ihr seht, hier ist ein bisschen Luft drin. Also ganz so riesig hätte das Kartondings nicht sein müssen. Aber nichtsdestotrotz, schwupps, haben wir hier die ersten 5 Tüten drin. Ja, hier, so sieht das Design aus. The Tank Museum. 1965 Teile. Also nicht ganz 2000. Vielleicht hinterher über die Ersatzteile, die noch mit dabei liegen, kommen wir auf, nicht 2000, Entschuldigung. Nein, das sind natürlich 1965 Teile in dieser Verpackung. Dann haben wir hier 1779, 2418 und 1838. Also hier steht nochmal auf jedem Karton nochmal drauf, wie viele Teile drin sind. So, auf der großen Verpackung standen wirklich 8000 Teile drauf. Dann haben wir hier die verschiedenen Tüten. Und hier haben wir, das sieht richtig wertig aus hier. Das ist wie so eine Mappe. Ja, wahrscheinlich Verschlusssache oder sowas. Das macht man dann hier auf. Und da kommt dann die Aufbauanleitung raus. Als erstes sehen wir die Werbung für die beiden großen Lokomotiven. Und hier haben wir die Aufbauanleitung für die ersten 1965 Teile. Ja, und so, hier hinten, hier ist noch keine Teileliste drin, die wird hinter der abschließenden Bauanleitung sein. Die Bauanleitung ist, wie wir sie halt von Kobi kennen, das, was schon gebaut ist ausgegraut, das, was wir gerade aktuell bauen, ist in Vollfarben dargestellt. Lässt es sich, wenn man sich erstmal daran gewöhnt hat, sehr gut nachbauen. Ja, also ich würde mal sagen, ich werde jetzt das Video hier, das sollte ja nur das Unboxing sein, an dieser Stelle erstmal beenden. Das heißt, wir können mal eben noch einmal die aufmachen und einmal reinschmulen, ob hier noch irgendwelche interessanten Sachen drin sind. Ja, ja. Also das finde ich ja immer doof, wenn das so zugeklebt ist. Ne? Also da finde ich so einen Klebstreifen drüber, den man leicht aufkriegt, irgendwie immer besser. Da waren die aber hier bei Kobi immer schon ein bisschen stumpf. So. Ich habe immer ein bisschen Angst um mich, wenn ich hier mit dem Messer hantiere, muss ich zugeben. Oh, hier ist es. Ja, also Kobi hier wirklich, bitte arbeitet doch mal danach. Oder habt ihr eine gute Idee, wie man das aufkriegt, ohne sich ernsthaft in Gefahr zu bringen? Und ohne das Ganze hier zu filetieren.
So. Ja, hier sieht es eigentlich drin genauso aus wie vorher auch. Wir haben hier wieder die Bauanleitung, auch wieder hier in so einem schönen Kuvert drin. So. Also da mochte ich das hier lieber, wo das nur so ganz bisschen zugeklebt war. Das kriegt man vernünftig auf. Ihr seht, ich komme hier echt richtig ins Schwitzen. Das ist Schwerstarbeit. Ja, und ich mache es hier halt bei kaputt. Das gibt definitiv Abzüge in der B-Note. So. Oh, hier. Einfach nur, damit ihr mal ein Gefühl kriegt, von was wir hier für Dimensionen reden. Das sind die Laufrollen hier von den Ketten. Holla die Waldfee. Die sind echt groß. Na gut, Maßstab 1:12. Da geht was. Jede Menge kleine Teile natürlich auch, um die Details hinzukriegen. Und hier sehen wir halt die Kettenteile an sich. Ja, und da müssen wir einmal reinschmulen. Da gab es nämlich so ein paar Kommentare zu. Und ich kann euch sagen, die sind groß, speziell. Und die hatten wir so noch nie bei Kobi im Sortiment. Und da sind reichlich von drin. In der Tüte 2801 123. Also für Dritter, und zwar die 15. Tüte. Ja, das war es hier erstmal von mir vom Unboxing. Wie es weitergeht, seht ihr in den kommenden Videos. Ich werde jetzt hier das Ganze mal für den Aufbau vorbereiten. Und dann wird es in der nächsten Zeit nach und nach die Videos für den Aufbau geben. Ich vermute immer 2 Kartons zusammen oder irgendwie sowas. Schauen wir mal. Auf alle Fälle danke ich euch, dass ihr hier einmal kurz reingeschaut habt. Und ja, ihr seht, uns erwartet hier bautechnischer Wahnsinn, Größenwahnsinn und Superlative. Und ich freue mich drauf. Viel Spaß bei euren eigenen Bauprojekten. Ich bin schon ganz... ich muss mal einen Kaffee trinken hier. Das macht mich fertig. Viel Spaß bei euren eigenen Bauprojekten und wir hören und sehen uns. Bis bald. Tschüss. Also das wird jetzt groß. Also so richtig groß und so richtig schwer. Genau genommen 12 Kilo und 20 Gramm schwer ist das Paket, was ich hier meine Bandscheiben von Kobi zugeschickt gekriegt habe. Heute wird's groß.